Hi und willkommen zu meinem Beginner-Tutorial für Hitfilm. Wenn du noch nie eine Video-Editing-Software gesehen hast oder dich bereits für Hitfilm entschieden hast, ist das hier der Ort, um anzufangen. Ich werde dich hier auf den richtigen Weg führen und das Ganze dabei so kurz wie möglich halten. Ich gehe nicht in die Tiefe, wir machen hier Einsteiger-Level. Nach dem Tutorial solltest du in der Lage sein, dein erstes Video mit Hitfilm zu erstellen. Also, lass uns starten. Das erste, was du wissen musst, wo du die Software herbekommst und was sie kostet. Dafür gehst du hier auf die FX Home Website, fxhome.com, drückst auf den Download Free Button und erstellst dir einen kostenlosen FX Home Account. Hast du das erledigt, musst du dich für eine Version entscheiden. Hitfilm wurde im Jahr 2022 auf ein Abo-Modell umgestellt, die Software ist aber dennoch weiterhin zum Kauf erwerblich. Ich werde mich in diesem Video aber rein auf das Abo-Modell konzentrieren, da du als Beginner sicherlich kein Geld ausgeben möchtest. Es stehen 3 verschiedene Hitfilm-Versionen zur Auswahl, das ist einmal Free, Creator und Pro. Was ist der Unterschied zwischen den 3 Versionen? Um es kurz zu fassen, die kostenlose Free-Version enthält alles, was du für den Start benötigst. Sie enthält eine Vielzahl von Funktionen und Effekten, die für Anfänger vollkommen ausreichend sind. Es sind sogar bereits ein paar Songs, Soundeffekte und Templates mit dabei. Dies halte ich persönlich in allen Versionen für unnötig, da, wenn man das Ganze ein bisschen professioneller betreibt, man auf die großen kostenpflichtigen Dienste ausweichen muss. Für den Einstieg ist das aber natürlich ganz nett. Einziges Manko in dieser Version ist, dass die fertig editierten Videos nur in HD-Qualität exportiert werden können. Für diejenigen, für die das ausreichend ist, ist das die richtige Wahl. Die Creator-Version kannst du für 7,99 € im Monat bei jährlicher Zahlweise nutzen. Hier kommt im Gegensatz zur Free-Version folgendes dazu: Videoexport in 4K, Zugang zur Creator-Version von iMerge, das ist eine ziemlich gute Bildbearbeitungssoftware, Premium-Support und der Zugriff auf mehr Songs, Soundeffekte und Templates. Die Pro-Version bekommst du für 12,99 € im Monat bei jährlicher Zahlweise. Hier kommt zusätzlich hinzu 3D-Effekte, 8K-Video-Exporte, Zugang zur Pro-Version von iMerge und noch mehr Songs, Soundeffekte und Templates. Ich persönlich nutze die Pro-Version, das aber auch nur, weil die Preise bei Umstellung auf das Abo-Modell bedeutend geringer waren und ich gerne sämtliche Features ausprobieren wollte. Mein Anspruch sind Videos in 4K, demnach sehe ich die Creator-Version als absolut ausreichend an. Fängst du gerade mit Hitfilm und Videoeditierung an, und davon gehe ich aus, da du gerade dieses Video schaust, empfehle ich dir unbedingt die kostenlose Variante. Gib zum Start möglichst kein Geld aus. Die Software solltest du nur installiert haben. Und wenn du das Programm jetzt startest, wirst du das hier sehen. Hier erstellst du dein erstes Projekt, klicke also auf Create New. In der Free-Version kannst du, wie schon erwähnt, nur Full HD Videos erstellen. Die Standardaufnahme von Kameras sind im Normalfall 24 oder 30 Bilder bzw. Frames pro Sekunde, abgekürzt FPS, Frames per Second. Sollte deine Kamera mehr oder weniger Frames pro Sekunde aufnehmen, so nutze das Template mit der richtigen FPS-Rate. Generell solltest du ansonsten alle Einstellungen auf ihren Werten belassen und einfach auf OK klicken. Glückwunsch, du hast nun dein erstes Projekt gestartet. Dieses Fenster ist die Standard-Benutzeroberfläche zur Erstellung eines Videos. Hast du noch nie eine professionelle Video-Editing-Software genutzt, wirst du dich jetzt mit Sicherheit vollkommen erschlagen fühlen. Wahrscheinlich ist auch genau das der Grund, warum du dir jetzt dieses Video anschaust. War zumindest bei mir der Fall. Du siehst, die Software, die besteht aus diversen Bereichen. Alle sind sehr wichtig, deswegen werden wir jetzt jeden Bereich einzeln besprechen. Beginnen wir mit dem Inhaltefenster. Dieser ist für die Organisation sämtlicher Inhalte und Funktionen da, welche du in deinem Video nutzen kannst. Du siehst hier, gibt es eine Unterteilung in mehrere Reiter. Die Library, das ist der Bereich, welcher dir in deiner Hitfilm-Lizenz vorhandenen Songs, Soundeffekte und Templates liefert. Schauen wir uns das mal am Beispiel der kostenlosen Musik an. Dafür klicke hier mal auf Free. Ich nehme direkt mal den ersten Song. Der Song wird nun runtergeladen und wird im Media Tab hinterlegt. Du siehst, nun hat sich auch was im Trimmerfenster getan, aber dazu kommen wir später. Wir wechseln stattdessen auf den Media Tab. Hier sehen wir direkt den heruntergeladenen Song. Dieser Tab ist einer der wichtigsten Bereiche in der Editiersoftware, denn hier organisierst du alle deine Videoclips, die du nutzen möchtest. Das Hinzufügen erfolgt entweder über den Import-Button oder per Drag and Drop über deinen Dateimanager. Nachdem du alle Clips hinzugefügt hast, haben wir hier nun eine schöne Liste an Dateien, die im Normalfall ordentlich unsortiert ist. Ich empfehle dir, dass du dir vorher eine ordentliche Ordnerstruktur überlegst. Diese solltest du auch idealerweise bereits in deiner Dateimanager-Struktur umgesetzt haben, damit du dich schnell zurechtfindest. Der Vorteil daran ist,
dass du diese Struktur dann direkt in das Programm übernehmen kannst. Leider kannst du aber nicht direkt deine Ordnerstruktur per Drag and Drop in den Media Tab schieben. Ordner legst du mit Rechtsklick hier im freien Bereich über New Folder an. Ein Vorschlag für eine Ordnerstruktur ist beispielsweise diese hier. Die einzelnen Dateien legst du dann einfach per Drag and Drop in die dafür angelegten Ordner. Das wird dir bei der Videoerstellung viel Zeit sparen. Ordnung ist bekanntlich das halbe Leben. Für den Einstieg soll es das zu diesem Reiter gewesen sein. Kommen wir zum Tab Effects. Wie der Name schon sagt, ermöglicht dieser es dir, deine einzelnen Clips mit Effekten zu versehen. Wie man das macht, schauen wir uns an, wenn wir das Editorfenster rechts neben dem derzeit hier besprochenen Inhaltefenster besprechen. Der Tab Controls ermöglicht es, deine Clips zu manipulieren. Zum Beispiel kannst du sie drehen, vergrößern, verkleinern oder transparent machen. Der Tab History zeigt dir eine Liste deiner zuletzt durchgeführten Aktionen an. Hier kannst du sämtliche Aktionen rückgängig machen oder nochmal nachvollziehen. Und über den Text-Tab kannst du Texte manipulieren. Dazu kommen wir, wenn wir über das Viewer-Fenster reden. Das waren alle Tabs im Inhaltefenster. Gehen wir nun zurück auf den Media-Tab und widmen uns dem Trimmer-Fenster hier oben links. Der Trimmer ermöglicht es dir, wie der Name schon sagt, deine Clips zu schneiden. Wir haben hier bereits einen Clip ausgewählt und wir sehen hier den ersten Frame dieses Clips. Zur Erinnerung, wir haben hier eingangs ein Projekt mit 30 Frames pro Sekunde erstellt und haben den Clip auch mit 30 Frames pro Sekunde aufgenommen. Jede Sekunde des Clips besteht also aus 30 Einzelbildern oder Frames. Wie sich das genau auswirkt, schauen wir uns auch später an. Welche Möglichkeiten haben wir hier nun aber? Über den Play-Button hier unten können wir den Clip einfach abspielen. Die beiden Knöpfe links daneben lassen uns einen Frame vor- oder zurückspringen. Und der ganz linke Button lässt uns zum Anfang des Clips zurückspringen. Für den Einstieg sind auch noch die beiden Button hier noch weiter links wichtig. Dies sind die Set-In-Point und Set-Out-Point Buttons. Möchtest du nicht den kompletten Clip in das Editorfenster übernehmen, kannst du hiermit genau festlegen, welchen Teil des Clips du nutzen möchtest. Das mache ich jetzt hier einmal fix. So, Set-In-Point, Play. Okay, das reicht. Set-Out-Point. Du siehst, jetzt ist nur ein Teil der Leiste hier blau. Den ausgewählten Teil des Clips kannst du nun hier unten rechts über den Button Insert Clip in das Editorfenster übernehmen. Weiterhin kannst du, wenn du per Mouseover auf das Vorschaubild gehst, auch nur den Audio- oder Videopart nutzen und per Drag and Drop in das Editorfenster ziehen. Das mache ich auch einmal. Hier das Video und hier das Audio. Abschließend ist zu diesem Fenster hier zu sagen, dass du all diese Sachen auch in Kombination mit dem Editor hier unten und dem Vorschaufenster rechts oben machen kannst. So ist das natürlich sehr komfortabel, aber eben nicht zwingend notwendig. Weiter geht es nun mit dem Editorfenster. Hier passiert die eigentliche Magie, da hier alle Teile ineinander gefügt werden. Dieser Bereich besteht aus 4 wesentlichen Komponenten. Das ist einmal die Zeitleiste mit der Frame-Kennzeichnung und dem Playhead. Die Frames sind die einzelnen Striche hier zwischen den Minutenangaben. Und der Playhead ist der Punkt auf der Zeitleiste, der gerade hier oben rechts im Vorschaufenster angezeigt wird. Dieser wird in der Zeitleiste durch diesen vertikalen weißen Strich dargestellt und lässt sich mit Linksklick hin und her schieben. Dann haben wir die einzelnen Tracks, welche nach Video und Audio aufgeteilt sind. Weitere Tracks kannst du mit Rechtsklick und Insert Track hinzufügen. Je nachdem, was du hinzufügen möchtest, machst du einen Rechtsklick auf Audio oder Video. Ich mache das jetzt mal für beides. Die dritte Komponente ist hier unten die Timeline Scale. Diese ermöglicht uns, in die Zeitleiste hineinzuzoomen. Das ist eine absolut essentielle Funktion, um genau arbeiten zu können. Zoomen wir hier einmal komplett rein, sehen wir hier nun wirklich jeden einzelnen Frame. Durch diese können wir uns problemlos durchklicken. Wichtig ist zu wissen, dass der Zoom immer dorthin geht, wo sich gerade der Playhead befindet. Hier unten über die Scrollleiste können wir auch zu einer anderen Stelle springen. Du solltest nur daran denken, auch den Playhead mitzunehmen, indem du hier einfach auf einen der Frames klickst. Eine weitere Komponente ist unsere Toolleiste hier links. Hier interessieren uns 3 Tools. Das ist das bereits aktivierte Selection Tool, welches wir hier bisher durchgehend nutzen. Dann das Slice Tool, das ist die Schere, mit der wir die Clips zurechtschneiden können. Zoomen wir doch einmal ein Stück raus und machen 2 Cuts. Du siehst, wir haben hier nun mit Hilfe des Slice Tools 3 einzelne Clips erstellt, welche wir mit dem Selection Tool in den einzelnen Tracks anordnen können. Sämtliche Tracks überlagern sich. Das, was oben ist, wird als erstes angezeigt. Ist vor allem bei Videotracks wichtig zu wissen. Mit den beiden Tools kannst du so aber auch einfach Teile rausschneiden, die du nicht benötigst und anschließend löschen. Und weg ist das Ding.
Das ist letztlich die Funktion, die dir auch der Trimmer, den wir ja bereits besprochen haben, in einer etwas anderen Art anbietet. Die beiden verbliebenen Clips können wir nun zusammenfügen und wir haben einen wunderschönen Jump Cut, den wir uns einmal im Vorschaufenster ansehen können. Ein Tool, was ebenfalls sehr wichtig ist, ist das Rate Stretch Tool. Damit kannst du einen Clip beschleunigen oder verlangsamen. Beim Beschleunigen musst du nicht so sehr auf etwas achten, beim Verlangsamen schon, denn dein Clip besteht ja nur aus 30 Einzelbildern pro Sekunde. Streckst du also einen 1-Sekunden-Clip auf 10 Sekunden, hat jede Sekunde nur 3 Einzelbilder und das siehst du dann im fertigen Resultat. Schauen wir uns das hier einmal an. Wir schneiden mal eine Sekunde aus dem Clip und strecken diese auf 10 Sekunden. Ein bisschen frickelig. Du siehst, das ist eine wunderschöne Aneinanderreihung von Einzelbildern, die im Normalfall niemand braucht. Möchtest du etwas nutzen, musst du deinen Clip in deiner Kamera mit bedeutend mehr Frames pro Sekunde aufnehmen. Hier ganz unten rechts haben wir noch das Audiofenster. Hier siehst du den Lautstärkepegel deiner Audio-Tracks. Wichtig für dich zu wissen ist, dass deine aufgenommene Sprache im Video im Standard bei -6 Dezibel rauskommt. Das ist gute Aufnahmequalität, daran solltest du dich immer orientieren. Schauen wir uns das doch einmal an, ob das stimmt. Play drücken. Ja, prima, -6 dB. Den Lautstärkepegel deiner Songs passt du dann entsprechend an, damit man am Ende auch noch versteht, was du erzählst. Den Pegel kannst du per Drag and Drop anpassen oder hier links im Inhaltefenster über den Controls-Tab. Kommen wir nun noch zum Viewer-Fenster. Dies hast du ja bereits in Aktion erlebt. Es zeigt dir das Video von der Stelle an, wo der Playhead gerade steht. Du siehst an den Tools unter dem Fenster, dass du auch hier fast alle Funktionen wie im Trimmer hast. Deshalb wird der Trimmer also nicht unbedingt benötigt. Wichtig ist noch zu wissen, dass deine Vorschau von deinem Computer immer gerendert werden muss. Ob dein Clip bereits gerendert wurde, siehst du hier in der Zeitleiste am blauen Balken. Ruckelt deine Vorschau bei der Wiedergabe also, liegt das sehr wahrscheinlich daran, dass das Video noch nicht gerendert wurde. Ruckelt es danach immer noch, ist dein Computer wahrscheinlich nicht leistungsfähig genug und somit nicht für die Videobearbeitung geeignet. Das Rendern macht das Programm immer dann, wenn du ca. 5 Sekunden nichts im Programm machst. Das Rendern ist auch immer wieder von neuem notwendig, sobald du einen Clip wie ich jetzt hier verschiebst. Du siehst, der blaue Balken verschwindet und wir müssen wieder einen Moment warten, bis das Rendern beginnt und abgeschlossen ist. Hier oben siehst du jetzt noch einen Export-Tab und auch hier unten in der Zeitleiste den Export-Button. Beides ist dafür da, um das Video endgültig zu erstellen. Bevor wir uns aber um den Export des Videos kümmern, also das fertige Endprodukt, wollen wir nun natürlich auch noch kurz ein Video erstellen und dabei Effekte und Text nutzen. Dazu lösche ich jetzt einmal alles aus der Zeitleiste, das habe ich ja gerade kaputt editiert. Fertig. Und nun ziehe ich die beiden Clips hier wieder in die Zeitleiste und auch den zuvor runtergeladenen kostenlosen Audio-Track. Wir ziehen das alles in die Zeitleiste an die richtigen Stellen, lassen das Ganze kurz rendern und schauen uns das mal an. Ist doch ganz nett, oder? Naja, zugegeben, geht so. Also, wie machen wir das besser? In diesem Fall möchte ich gerne erreichen, dass wir eine schöne Videotransition haben. Es soll so wirken, als ob hinter diesem grauen Stab hier wirklich das neue Karussell steckt. Dazu werde ich jetzt noch ein bisschen schneiden, damit auch alles passt. Und mute auch das Audio von den Clips, sodass wir nur den Song hören. Und jetzt nutze ich den Effekt Cross Dissolve und ziehe ihn einfach per Drag and Drop hier auf beide Clips. Nach dem Rendern sieht das Ganze aus, als ob eins in das andere übergeht. Das lässt sich alles noch weiter optimieren, aber ist schon gar nicht so schlecht. Das ist zugegeben schon sehr fortgeschritten, da für so einen Effekt unter anderem die Bewegung und die Inhalte der verwendeten Tracks zusammenpassen müssen. Grundsätzlich soll es dir aber zeigen, wie einfach es ist, Effekte zu nutzen. Es gibt sehr viele verschiedene Effekte. In der Free-Version von HipFilm wird dir angezeigt, welche du nutzen kannst. Spiele einfach mal damit rum, probier sie alle aus, um herauszufinden, was sie tun. Nun fehlt uns noch der Text. Dazu müssen wir hier in dem Viewer auf das A drücken. Das ist das Text-Tool. Schreiben wir einfach mal mein erstes Video. Mit dem Wechsel auf das Selection-Tool im Viewer kannst du den Text noch an die richtige Stelle schieben. Dazu musst du einfach den weißen Punkt oder die beiden Pfeile nutzen
oder drehst das Ganze mit dem blauen Kreis. Du siehst, jetzt hier unten in der Zeitleiste ist der Text ebenfalls als Element erschienen. Wenn du nun im Inhaltefenster auf Text gehst, kannst du den Text noch anpassen. Dafür solltest du den geschriebenen Text komplett markieren. Anschließend kannst du unter anderem die Farbe, die Schriftgröße und die Schriftart ändern. Der Text liegt jetzt bereits automatisch in Track 2, damit wir ihn während des Videos sehen. Ich mache ihn auch noch so lang wie das Video selbst. Nun lassen wir das Video nochmal rendern und schauen uns das Endergebnis an. Prima, das Video ist jetzt fertig für den Export. Diesen starten wir hier im Editorfenster über den Export-Button und klicken dann Add to Queue Contents. Dann exportieren wir alle Inhalte in unserer Timeline und packen sie zum Export in die Warteschleife. Du siehst, der Exportreiter im Vorschau-Fenster ist nun automatisch aufgegangen. Hier wählst du unter Preset nun YouTube 1080p HD aus, denn du hast ja nur die Free-Version von HitFilm, und drückst oben rechts auf Start Exporting. Dein Video wird standardmäßig auf dem Desktop in den Ordner HitFilm exportiert. Es heißt jetzt warten. Gut, das Video ist jetzt fertig exportiert, jetzt können wir uns das Resultat nochmal endgültig anschauen. Ist doch prima, oder? Was du jetzt mit dem fertigen Produkt machst, bleibt dir überlassen. Ich hoffe, dieses Video hat dir einen guten Einblick in die Videobearbeitung und Videoerstellung mit HitFilm gegeben. Das Programm hat noch viele weitere Funktionen, die du mit der Zeit sicher entdecken wirst. Generell sind die Video-Editing-Software-Produkte der verschiedenen Hersteller relativ gleich. Kennst du dich mit einer aus, solltest du relativ schnell in der Lage sein, auch mit einer anderen umzugehen. Solltest du Fragen haben, so stelle sie gerne in den Kommentaren. Ich versuche sie dann zu beantworten oder erstelle sogar ein Video dazu. Wenn dich interessiert, was ich in meinen ersten 20 Videos und 10 Shorts alles gelernt habe, schau dir als nächstes das hier eingeblendete Video an. Viel Spaß damit und vielleicht bis bald!